Bonjour à tout le monde. Ich bin ganz bewegt zu sehen, wie viele Leute wir sind und uns zu diesen wichtigen Themen hier eingefunden haben. Je suis devenue activiste. Le premier motif, c'est l'amour que j'ai pour mes prochains. C'est une évidence pour moi qu'on va dans le mur si on continue à mener le train de vie qu'on a. Das alleine ist wieder durch die ökonomische Schiene gedacht. Ich glaube, wir müssen komplett anders anfangen zu denken. Hunger, Wut und Wandel, das hat mich sehr angesprochen, darum bin ich gekommen. Ich habe es toll gefunden, dass man auch zum Abschied von Beat Dietschi so eine tolle Tagung veranstaltet. Probe für alle ist eine ganz wichtige Institution, wo viele Leute gar nicht genau wissen, was sie alles machen. Es ist eine Organisation, die wirklich Hintergrundinformationen bringt und die braucht es unbedingt. Peut-on dire que c'est la fin qui était en 2011 la cause de la révolte du peuple tunisien? La réponse est non. Nous vivions dans une grande prison. Du chômage, la faim, le manque ou l'absence de dignité, des libertés individuelles et collectives. Ein grosser Hunger nach mehr Gerechtigkeit. Es ist ja nicht nur für die Schweiz, sondern eher weltweit, dass wir einfach in einem viel zu grossen oder viel zu krassen Ungleichgewicht leben. Wir werden in einem Wirtschaftssystem, das auf unendliches Wachstum getrimmt ist und sich nicht der Regeln dieses Planeten bewusst ist, kein gesundes landwirtschaftliches und Nahrungsmittelproduktionssystem hineinpferchen können. On appelle ça mezes, mélange de légumes. On le mange avec les 3 doigts avec du pain. Il n'y a pas de cuillère, il n'y a pas de fourchette. Ein Brot für alle sagt eigentlich etwas aus, was mir mega am Herzen liegt. Dass es nämlich wirklich Nahrung für alle gibt, was eigentlich auch vorhanden wäre, aber nicht so verteilt wird. Ein hungriger Mann ist ein wütender Mann, sagt man in Haiti. Nicht nur wütende Männer, auch wütende Frauen hatte der Hunger im Mai 2008 zunächst auf die Straße, dann auf die Barrikaden getrieben. Tout engagement peut générer un risque, un sacrifice ou des désavantages. C'est pour cela qu'engagement signifie aussi militantisme ou militance. À chaque fois où je partais dans une région où il y avait des affrontements entre la police et les citoyens, je mettais la vidéo, les photos et je les accompagnais du même texte dans les 3 langues, l'arabe, le français et l'anglais. Cette souffrance des Tunisiens me pousse à vouloir changer les choses. Wut kann also Widerstand mobilisieren und alternativen Erkenntnissen auf die Sprünge helfen. Für mich wäre dann der Bernard Pasquier. Ich denke, wenn alle mitmachen, ist es möglich, dass es eine Veränderung gibt. On peut prêcher. Les églises prêchent depuis 2000 ans et racontent des tas de choses tout à fait souhaitables. Et ça a changé quoi? Effizienzsteigerung möchte ich niemanden von abhalten, ist mit Sicherheit ein guter erster Schritt und mit Sicherheit auch nötig, aber es ist nicht tatsächlich eine Richtungsänderung. Es nimmt einfach die Geschwindigkeit heraus. Ich nenne es Business as usual light. Ce qui est nécessaire en Suisse aujourd'hui, c'est qu'on se pose la question, mais au fond, de quoi avons-nous réellement besoin? Wenn mein Handy noch geht, warum brauche ich ein neues? Ich denke, gerade in der Schweiz gibt es viele Leute, die bereit sind, auch etwas zu verändern. Diese vielen kleinen Ansätze scheinen ja nicht in der kurzen Zeit das zu bringen, was wir brauchen. Wer sind die Akteure, die etwas bringen können? Also wenn Sie mich fragen, sind das jetzt die Eliten oder sind es die Menschen, ist es für mich die Menschen. Ich habe da ein Stück weit, sagen wir mal, ein bisschen den Glauben an die Eliten verloren. Ich gehöre selber zu einer, aber darum weiß ich auch, von was ich rede. Wir müssen eine Abkehr von dem Wachstumstrunkenen immer mehr schaffen. Ma vision pour Pain pour le prochain, c'est qu'on réussisse dans ces prochaines années à trouver la bonne approche ou le bon langage pour avoir une politique de développement qui littéralement fasse sens, c'est-à-dire qu'on n'argumente pas par rapport à nos attentes et à nos demandes par un langage uniquement technique, mais qu'on réussisse aussi à lancer le débat
pourquoi est-ce que c'est important de réduire ces émissions de gaz et de vivre autrement? Je pense que ce qui donne sens à la révolte personnelle, c'est le fait de se sentir ensemble. Man muss im Gespräch, im Dialog miteinander sein. Dass aus der Revolte eine Revolution wird, die eine Vision hat, die eine gemeinsame Zukunft ermöglicht. Sehr dankbar bin ich schließlich, dass ich meine eigene berufliche Zeit und die bei Brot für alle so abschließen darf. Mit einer Gemeinschaftsarbeit von uns allen an einem wirklich vitalen Thema.